So klingt Stiado Valley bei mir die ganze Zeit auch wenn ich die Konsole aus dem Sockel nehme und man darüber den Ton hört Pass auf Was kann ich denn dagegen machen? Ich hab's jetzt zweimal auch versucht und neu gestartet Aber Das ist komisch Was soll ich denn tun? Leute, ich weiß nicht wie ich das dann let's playen soll auf der Switch Wahrscheinlich nicht auf der Switch sondern wahrscheinlich werde ich die PC-Version zocken Sorry Sorry Was soll ich denn tun? Untertitelung des ZDF, 2020